dich gäb's keine Gerste. Ich baute den Speicher und so. Die Gerste in diesem Speicher wurde mit meinem Schweiß und Blut gewässert. Ja, und du bekommst deinen Anteil Silber, wenn ich sie verkaufe. Aber du behältst den Großteil. Du teilst 5 Teile für dich, einen für mich. Ich habe es mir verdient. Der Verkauf kam nur durch mich zustande. Ich kümmere mich um die Steuern. Ich habe endlos verhandelt. Du da, Däne. Wer verdient mehr? Der die Gerste anbaut oder der sie letztlich verkauft? Wer die Samen sät, verdient das Lob und einen größeren Anteil am Silber. Der Däne redet doch Unfug! Nein, nein, ich weiß Fremde zu schätzen, die ein Unrecht erkennen. Für meine harte Arbeit sollte mehr Silber meinen Beutel füllen. Ich werde dich mein berühmtes Ale aus meiner berühmten Gerste kosten lassen. Sebisuff nennen sie es. Echt wahr? Nichts ist diesen Heiden heilig, außer Blutvergießen und Plündern vielleicht. Diese Welt. Was für eine schreckliche Verschwendung. Die halbe Ernte war... Ach, du armer Arbeiter. Ohne meinen Witz müssten wir Aasfresser verscheuchen. Nur wegen mir kennt man uns in ganz Mercia. Ach, du armer Arbeiter. Ohne meinen Witz müssten wir Aasfresser verscheuchen. Nur wegen mir kennt man uns in ganz Mercia. Was ist aus uns geworden? Wie die Tiere. Ich wünschte, unsere Eltern würden sich wie früher vertragen. Bevor es den Speicher gab, als wir alle die Gerste teilten. Es ist doch albern zu streiten, wer mehr bekommt. Wir haben genug. Die kläffen sich an wie Hunde, die vergessen haben, warum sie überhaupt bellen. Sie zanken sich ständig. Ich erinnere mich, wie die Gerste uns einst Freude brachte. Wir priesen sie, rochen an ihr, rieben sie uns auf die Bäuche. Grüße, guter Bauer. Ich weiß nicht, was ich tun soll. Ich bin so wütend. Atme tief durch, trink etwas Ale und genieß die Früchte deiner Arbeit. Kein Silber ist eine zerbrochene Freundschaft wert. Ich fürchte, das ist unmöglich. Wenn mein Blut kocht, muss die Welt es erfahren. In meiner Heimat gibt es nur eine ehrbare Lösung. Ein Zweikampf. Du hast recht. Scheiß auf ihn. Ich dresche auf ihn ein. Zeig ihm, wozu Bauernhände gut sind. Pisser. Raus und kämpfe! Du glaubst, ich stehle dir deinen Gewinn? Du stiehlst mir die Würde! Wenn ich mit Fäusten sprechen muss, werde ich das tun! Oh ja! Meine Güte, der Hof in Flammen. Meine Güte, ich rieche, wie sie verbrennt. Oh Gott. Halt dich bereit. Ich weiß nie. Fort mit alledem. Es hat uns nur... Kinder, war eure Familie schon immer so streitsüchtig? Ja, schon. Aber hoffentlich ändert sich das jetzt. Auch wenn der Weg dorthin recht drastisch war. Danke. Mit alledem. Es hat uns nur auseinandergerissen. Es stimmt, dass wir einst glücklich waren.